Eugen, Max, ihr wart grandios. Ihr habt eine geile Stimmung gemacht. Vielen, vielen Dank. Wir haben die geilste Zeit gehabt. Es war die schönste Hochzeit ever. Eugen, es war richtig super. Wir haben viel Spaß gehabt. Die Organisation war wirklich gut, weil ihr habt von Anfang an alles durchgeplant. Ihr habt uns immer wieder informiert, abgedatet. Wir wussten von Anfang an genau, wie es weitergeht. Ihr habt eine riesengeile Stimmung gemacht. Ich meine, die Musik von Max war Hammer. Es war richtig gut. Wir hatten so einen Spaß. Von dem her, ich kann es einfach nur weiterempfehlen, weil wir hatten einfach einen tierisch guten Abend. Wir hatten so viel Spaß und wir sind richtig froh, euch dabei gehabt zu haben. Daumen hoch. Vielen Dank.